Kanta, bitte! Bitte bestraf Shaurya doch nicht so sehr. Kanta, ich kann einfach nicht zusehen, wenn Shaurya so leidet. Kanta, bitte. Bitte hol ihn aus dem Gefängnis raus, bitte. Bitte. Ich soll ihn aus dem Gefängnis holen. Okay. Es ist okay, wenn du ihn retten willst. Aber so wie du dich um ihn sorgst, sorge ich mich um dich. Ich werde Shaurya vergeben. Unter einer Bedingung. Mom. Ja, Shaurya. Wo ist Meg? Shaurya. Sie ist bestimmt gleich hier. Ruh dich jetzt aus. Bitte. Sag mir, Mom, glaubt Meg mir denn? Glaubt sie mir, dass ich Kanta nicht entführt habe? Ja, Shaurya. Sie weiß, dass du es nicht warst. Sie ist bald hier. Sie ist nicht mehr wütend. Aber erhol dich erst mal. Nimm deine Medikamente. Nein, Mom. Ich nehme die Medikamente erst, wenn Meg hier ist. Du musst mir versprechen, dass du Shaurya Khanna endgültig aus deinem Leben werfen wirst. Dass du den Kontakt abbrichst. Und dass du bereit bist, die Stadt zu verlassen, wenn ich es sage. Wenn du zustimmst, dann ziehe ich meine Anzeige gegen Shaurya zurück. Kanta, bitte! Das ist doch nicht richtig! Du willst Shaurya doch gar nicht vergeben! Du willst uns beide nur für immer trennen! Bitte komm her, Liebes. Shaurya braucht dich gerade. Dich an. Bitte komm her, Shaurya zuliebe. Meg, wo willst du hin? Bitte lass mich gehen. Shaurya wurde im Gefängnis angegriffen. Bitte, Kanta. Du gehst nirgendwo hin. Bitte lass mich gehen, Kanta. Er braucht mich dringend. Kanta, ich muss dorthin gehen. Ich bitte dich, deine Anzeige gegen Shaurya zurückzunehmen. Bitte. Erst musst du zustimmen. Wenn du Shaurya retten willst, musst du es mir versprechen. Versprich mir, dass du ihn für immer verlassen wirst. Wenn du tust, was ich sage, werde ich meine Anzeige gegen ihn zurückziehen. Ansonsten wirst du Shaurya nie wieder treffen können. Und er bleibt im Gefängnis. Ja. Ich verspreche es. Ich werde Shaurya aus meinem Leben werfen. Ich werde alles tun, was du von mir verlangst. Aber bitte lass ihn mich noch einmal sehen.
जब जब सांसें भरती हूँ तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तू, मैं रेत जैसे उड़ती हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। Normalerweise legt eine Frau, wenn sie ihren Geliebten im Krankenhaus besucht, ihren Kopf auf seine Brust und weint. Bitte weine nicht. Deine Tränen sind zu wertvoll. Ich bin Geschäftsmann. Ich ertrage so einen Verlust nicht. कहना था जो कह चुके, मेरी निगाहें है तेरी निगाहों की, तुझे खबर क्या बेखबर। मैं तुझसे ही छुप छुप कर तेरी आँखें पढ़ती हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करती। Bitte ruh dich aus. Du bist noch nicht wieder fit. Aber bald. Jetzt, wo du hier bist. Meg, glaubst du mir wirklich? Glaubst du mir, dass ich Kanta nicht entführt habe? Ich weiß es. Ich wusste, du bist unschuldig. Und morgen werden es alle erfahren. Karuna sagt, du nimmst deine Medikamente nicht. Nimmst du sie, wenn ich sie dir gebe? Hat meine Mom angerufen, um sich zu beschweren? Sie hat sich nicht beschwert. Sie liebt dich. Okay. Und du? Einiges muss man nicht aussprechen. Meg, ich muss dir... Du sprichst zu viel. Bitte lass mich nicht alleine. Bitte verlass mich nicht, Meg. Ich hab dich nie verlassen. Ich war immer hier. An deiner Seite. Und du? Du warst in meinem Herzen. Ich war gemein. Aber ich wollte nie, dass du mich verlässt. Okay. Okay. Du musst jetzt schlafen. Bis morgen früh ist alles wieder gut.
Ich liebe dich. Schlaf jetzt. Ich liebe dich, Meg. Du musst mir versprechen, dass du Shoria Khanna endgültig aus deinem Leben werfen wirst. Dass du den Kontakt abbrichst. Und dass du bereit bist, die Stadt zu verlassen, wenn ich es sage. Wenn du Shoria retten willst, musst du es mir versprechen. Versprich mir, dass du ihn für immer verlassen wirst. Bitte verlass mich nicht, Meg. Ich liebe dich. Ratan, bitte. Sieh nach Mehek. Sorge für ihre Sicherheit. Es fällt mir wirklich schwer, sie wegzuschicken. Und sie von Shoria fernzuhalten. Es gibt nur noch sehr wenige Menschen auf der Welt, denen ich vertrauen kann. Kanta, glaub mir. Ich werde dein Vertrauen ganz bestimmt niemals enttäuschen. Und Mehek ist wie eine Tochter für mich. Mach dir also keine Sorgen. Meg, hier ist eine Fahrkarte. Ratan wird sich um dich kümmern. Er bleibt bei dir. Also, Kanta, ich wünsche dir alles Gute. Bis bald. Bis bald. Meg? Ich tue das nur zu deinem Besten. Keine Sorge, Kanta. Niemand wird erfahren, wo ich hingehe. Ich werde nicht mit Shoria sprechen. Ich werde jeden deiner Wünsche erfüllen. Erst hat Shoria über mich bestimmt und jetzt bestimmst du. Ich würde für dich mein Leben geben. Lass uns gehen. Ja, komm. Auf der Terrasse ist sie auch nicht. Die Nachbarn wissen auch nicht, wo sie ist. Ans Handy geht sie auch nicht. Wo kann sie nur sein? Hast du auch die richtige Nummer? Mehek ist nicht zu Hause.
Ich habe sie weggeschickt. Was soll das heißen? Wohin hast du Mehek geschickt? Das kann ich nicht sagen. Was? Das ist unglaublich. Ja, Sonal? Was ist Shoria? Sir, Was nein, machst du denn, Sir. Shoria? Sir, warten Sie. Shoria! Shoria! Mehek! Was soll macht das doch alles heißen? keinen Sie hat Sinn. das Haus verlassen. Mit wem ist sie weggegangen, hä? Und warum geht sie nicht ans Telefon? Kanta, was hast du nun wieder vor? Hey, was fällt dir ein? Lass diesen Halt dich von meiner Mom fern! Shoria! Shoria! Wo ist Mehek? Lass ihn! Sag mir, wo sie ist. Dann gehe ich auch sofort Lass wieder. Mohit los. Ansonsten werdet ihr alles bitter bereuen. Shoria, lass ihn los. Shoria, bist du verrückt geworden? Lass Mohit sofort los! Ich will eine Antwort. Wo ist Mehek? Was ist denn los mit dir? Er ist völlig durchgedreht. Jivan, du rufst jetzt sofort die Polizei an. Ich will sofort eine Antwort. Wo ist Mehek? Shoria, nein! Ich zerstöre. Nicht nur das Haus, sondern auch die Siedlung und die ganze Stadt. Wenn ich nicht erfahre, wo Mehek ist. Wo ist Mehek? Shoria! Du wirst Mehek niemals finden. Du bist für sie einfach nicht gut genug. Es ist völlig egal, was du alles zerstörst. Du wirst Mehek niemals wiedersehen. Geh! Verschwinde von hier! Ich will wissen, wo Mehek ist. Worauf wartet ihr denn noch? Ruft die Polizei! Ruft die Nachbarn her! Dieser Mistkerl will unser Haus zerstören! Denkt nicht so lange nach! झूठा जगरैन बसेरा साचा दर्द मेरा मृग तृष्णा सा मोह पिया नाता मेरा तेरा नैना
जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना, बिछड़ के आज रो दिए हैं यूं नैना। जो मिल के रात जागते थे नैना, शहर में पल के मीचते हैं यूं। जुदा हुए कदम जिन्होंने ली थी ये कसम, मिलके चलेंगे हरदम। अब बांटते हैं ये गम भीगे